Ich möchte jetzt einen konkreten Webfont hier einbinden. Ich gehe dazu kurz bei mir im Terminal nachschauen. Wie der Ordner heißt, in dem meine Fonts liegen und wie auch diese Dateien heißen, damit ich sie copy-pasten kann und mir den Pfad zusammenbauen kann, den ich benötige. Zurück im Stylesheet gehe ich ganz zu Beginn, ganz an den Anfang des Stylesheets und schreibe hier die Add-Font-Face-Regel mit öffnenden und schließenden geschweiften Klammern. In dieser Regel werde ich definieren, wo das der Font liegt, wo das die Dateien liegen, die der Browser benötigen muss. Der muss die finden, um das Dokument korrekt zu rendern. Als erstes kann ich einen Namen definieren. Auch das ist die Eigenschaft Font Family, aber hier dient es nicht dazu, eine bestehende Schriftfamilie auszuwählen, sondern es dient dazu, einen Namen zu geben, den man später im Stylesheet verwenden kann. Und dieser Name ist frei wählbar. Irgendwie so etwas funktioniert. Und dann musst du den Pfad angeben. Die Eigenschaft dazu heißt Source. Und der Wert ist das Schlüsselwort URL, gefolgt von geschweiften Klammern. Und darin steht der Pfad. Und dem folgt noch einmal ein Schlüsselwort namens Format, ebenfalls gefolgt von öffnenden und schließenden runden Klammern. Und dort braucht es eine Angabe darüber, was das Dateiformat ist. Und jetzt muss ich hier den Pfad angeben. Das ist der Ordner. Und dann, das copy-paste ich von hier unten, der Ordner und der Dateiname. Und damit ist der Webfont im Stylesheet eingebunden und der Browser kann ihn finden. Er hat einen Namen. Und es gibt einen Ort, eine Ortsangabe, wo die Datei, wo der Font zu finden ist. Und was ich jetzt tun kann, ist hier zu Beginn meines Fallbacks den Namen anzugeben und dann wird das Dokument mit diesem Font gerendert. Das ist natürlich jetzt ein bisschen Nonsens. Und ich wähle natürlich den Namen der Schriftfamilie. Aber ich wollte zeigen, dass das beliebig ist. Also es ist eine Art Variable, die man hier setzt und mit einer Datei verknüpft. Und dann später, also später heißt auf allen nachfolgenden Linien im Stylesheet, lässt sich mit diesem Namen dieser Font referenzieren.